Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play The Inner World auf Schweizerdeutsch. Okay, machen dort weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Und zwar sind wir jetzt hier in diesem Mechater angekommen, haben letztes Mal noch so die kleine Show gesehen vom Conroy, von der Windgötter, dies, das, wie man sich soll benehmen soll, so ein bisschen, genau. Wir haben mich gefragt, ob wir dem Conroy auch wirklich so können trauen, genau. Und jetzt sind wir hier und haben Federn entdeckt und das heisst wahrscheinlich, Huck und Laura sind in Nähe. Ich hab schon eine Feder. Okay. Dort hinten ist eine Falltür, die werden wir natürlich nachher betätigen. Federn. Sehr rätselhaft. Die sind bestimmt von der diebischen Taube. Okay, er weiß nicht mal einzelne Wörter, die er eigentlich gerne sagen will. Okay, mal die Bühne anschauen. Die Bretter, die die Welt bedeuten. Okay. Ja, vielleicht ein bisschen übertrieben. Okay, ab zur Falltür in dem Fall. Untersuchen. Diese Ritzen im Boden sehen nach einer Tür aus. Das ist eine Falltür, genau. Ah, vielleicht interagieren. Ich bekomme diese Falltür so nicht auf. Was ist denn das Problem? Diese Ritzen im Boden. Okay, vielleicht mit dem Kescher? Nein, jetzt ist nicht die Zeit, um rumzu. Vielleicht mit dem verkorkten Lavastrahl? Nein. Okay, jetzt wird es in dem Fall schon wieder. Naja, dann könnte ich. Okay, in dem Fall habe ich jetzt schon wieder keine Ahnung mehr, wie. Das könnte Spaß machen. Bringt aber nichts. Okay, und wenn wir den noch auseinandernehmen, der Dingenskirchens da, oder können wir noch eine Show machen auf der Bühne? Plötzlich habe ich Lust, auf meiner Nase Flöte zu spielen. Oh, okay. Und dabei zu singen und zu tanzen. Do it. Okay. Do the thing. Plötzlich habe ich Lust und dabei zu. Okay. Machen tut das dann gleich nicht, okay. Genau, noch schnell das ausprobieren, einfach, dass wir das auch schnell ausprobiert haben. Ob wir dann eins von diesen einzelnen können brauchen, für das Ding aufzutun, was So, eigentlich, wieder offen. Glaub, nicht wirklich Sinn gibt, aber we try, oder? Naja. Nope. Ist ja schon fast klar gewesen, eigentlich. Der Korken, der bringt sicher auch nichts. Das mache ich nicht. Ja, nein, okay. Kann man denn hier wieder drauf von dieser Bühne? Nope. Ah, mal, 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 mal. Okay. Okay. Aber wie bringen wir jetzt die Falltür auf? So schwierig kann das ja nicht sein, oder? Da ist eine Tür im Pult. Ja, open it up. Das Fach ist leer. Schade. Drehbuch. Ah, da steht, wie das Stück abläuft. Sehen wir jetzt nochmal? Okay. Conroy, unser Beschützer. Also, okay. Ja, genau. Dies da. Ja, genau. Ja, genau. Das haben wir letztes Mal gesehen. Und man soll sich schön benehmen. Und schön beten und okay, der Daumen ist gleich rauf. Ich kann den Daumen auch gleich runtergehen. Die Frage ist jetzt, hilft uns das etwas? Also dort ist der Daumen gegen rauf, dreht sich aber dann gegen runter. Okay. Was hilft uns das? Schau mal noch das Schaupult an. Ein Schaltpult. Das ist korrekt. Was haben wir jetzt gemacht? Sehen wir jetzt nochmal die Show? Oh. Okay. Kulissen einstellen. Kulissenart einstellen. Okay. Ja, dann kommt das, genau. Aber es fehlt noch das Brunnendings. Nein. Ja. Kommt hier der Brunnen? Ja, genau, das ist doch Szene 2. Dann Szene 3 ist, es kommt raus. Ja. Somehow. Okay. Szene weiter wäre näher. Er kommt raus und versteinert sie. Ja. Ja. Kaching Ching, genau. Hä? Okay. Hä? Okay, vielleicht muss ich mir doch effektiv das Drehbuch merken. Ah, okay, ja. Jetzt haben wir es einmal schon versteinert. Und dann beim Fünfi kommt der Conroy. Der will irgendwie hier nicht, hä? Aha, ich muss echt die letzte Szene machen. Denke ich weiß es nicht. Genau. Ah, okay. Hintergrund ist, glaub ich, schon das da gsi. Und das da hier braucht's dann nämlich nicht mehr. Ja, es speichert etwas. Können wir jetzt den Conroy noch irgendwie verändern? Nö. Nö. Okay. Ah, I see. Das bleibt natürlich nicht dort hinten auf der Bühne. Ah. Okay, wir brauchen nochmal das Drehbuch. Oder könnte es schon länger, wo der Conroy ist ja dort. Kommt mit. Ah, da. Ich würde doch sagen, wir schauen nochmal schnell die letzte Szene an, dass wir die einfach genau so herbringen. Kein blauer Hintergrund, kein Drachendings dort, also kein Basilendings dort und okay. Und dann kann man wahrscheinlich dort den Daumen runterdrücken und das könnte dann machen, dass die Falltür aufgeht. Let's see. Schaltpult. Also kein Basilen-Drachending im Hintergrund. Und das wär's dann schon. Er macht das hier, das wollen wir nicht. So. Das könnte jetzt vielleicht gehen. Finden wir es raus, aber schauen wir da noch schnell. Logen. Was? Ah, Logen. Die Logen sehen etwas ramponiert aus. Die Bretter, die die Welt bedeuten. Okay, das hat er schon vorher gesagt. Nein, lieber nicht. Für die Bühne muss man geboren sein. Und Conroy sagt immer, ich wurde nur geboren, um ihm auf den Keks zu gehen. Oh, that's so, so sad. Können wir noch da die Plätze anschauen? Irgendwie ein gruseliges Bild. Es ist so leer, hä? Zur Bühne. So, okay. Okay, wenn es mich jetzt nicht täuscht, sollten wir jetzt einfach können den Daumen runterdrücken. Oder so. Ich bekomme diese Falltür so nicht auf. Okay, der Daumen muss gegen runter, aber Then do something. Plötzlich habe ich Lust, auf meiner Nase Flöte zu spielen und dabei zu singen und zu. Hä? Warum können wir denn an diesem Daumen nichts machen? Okay, ich glaube, das mit dem Daumen stimmt sehr wahrscheinlich, aber ich komme noch nicht raus, warum wir dann nichts mit dem Daumen jetzt anfangen können. Das check ich irgendwie nicht ganz. Nochmal das Drehbuch, das Bild anschauen. Oder es heisst jetzt halt wirklich, dass wir müssen alle Szenen nachher stellen. Dass man dann erst ganz am Schluss kann den Hebel betätigen kann. Weil die Szene wäre ja eigentlich richtig so. Okay, das wird nicht ganz einfach. Okay. Der da hier, Opferung. Mit schwarzem Hintergrund, Zeugs taucht auf. Rot versteinert. Schwarzer Hintergrund, das Licht. 6 ist das. Ich weiss es nicht, Leute. Boah, ich weiss nicht, ob ihr das auch hört, aber hier aussen im Real Life, da donnert es grad richtig heftig bei mir. Ich hoffe nicht, dass ich auf das Mal irgendwie, dass es unterbrochen wird, irgendwie wegen Stromausfall oder so. Also es blitzt und donnert wirklich vom Sträubsten. Okay. I don't get it, weil das Bild ist ja eigentlich richtig gewesen. Hey, ich hab doch nicht das Gefühl, dass das... Nein, das kann doch nicht sein, dass man da alles muss durchgehen muss. Also. Echt, der Daumen muss irgendwie gegen runter zeigen. Das ist nicht der richtige. Es war auch nicht das gewesen, es ist einfach das Blaue gewesen. Okay, gehen wir das nochmal anschauen. Aber ich glaube, es war schon das Leuchtende gewesen. Und wenn nicht, dann würde das dann vielleicht schon... Was es anderes war, dann würde es dann heissen, dass es funktionieren würde. Aber es war das gewesen. Oh Gott, Leute. Oh. Ich habe keine Idee. Oh, okay. Hier hat jemand was reingekritzelt. Vielleicht haben wir das zuerst Hier hat müssen jemand was rein- anschauen, dass wir dann checken, dass man es verändern kann. Ich weiss es nicht. Vielleicht hat jetzt das wie irgendetwas gespeichert im Sinne von, ah, okay, wir wissen es jetzt. Und dann wäre in dem Fall jetzt nur noch der Hintergrund zu dem Blauen. Und dann gehen wir nochmal auf die Bühne schauen. Und dann wird man das Ding wohl runterdrehen können. Hoffe ich zusammen zumindest. Sonst bin ich dann hier auch schon langsam wieder ein bisschen im Anschlag mit Ideen. So. Wo jetzt haben wir ja gesehen, dass dort etwas reingekritzelt ist worden. Also kann man doch jetzt hoffentlich auch mit dieser Hand interagieren. Let's find out. Please. Nope, it doesn't work. Hey, okay. Okay. Ich bekomme diese Falltür so nicht auf. Ja, das ist jetzt ein kleines Problem. Plötzlich hab ich Lust auf meiner Nase und dabei zu singen. Oh mein Gott, Leute, wie machen wir das? Wisst ihr, wir haben ja da noch unsere Cheats, sozusagen. Ja, muss sich ganz in der Nähe befinden. Ja. Ah. Ich bin einfach verwirrt, warum dass wir mit der Hang nicht interagieren können. Das hat eigentlich schon relativ viel geholfen, aber es will nicht. Oh, Kitzlerei, okay. Das haben wir noch nicht gesehen. Ah, okay. Das sechste Bild, vierte Töckeli, sieben Conroy. Also, Bild, Mensch, Conroy, okay. 6474, 6474, 6474, 6474, 6474, 6474, gut. Da. Hätten wir doch da ein bisschen genauer hergeschaut, hätten wir jetzt sicher etwa 10 Minuten oder so, ich weiß auch nicht, sparen. Okay. 6. Hat's nicht. Hat's nicht. Vom Bild hat's keine 6. Ah, vor Szene 6. Oh mein Gott. Okay. Ah, okay. Okay, 6, 4, 7, 4. Drehbuch anschauen. Der Hintergrund vom 6. Okay, der ist der. Dann 6, 4, die Menschen vom 4. Okay, die versteinerten Menschen. Mit dem blauen Hintergrund. 6, 4, 7 mit ihm. Die versteinerten Menschen mit dem letzten Conroy. Und oder versteinernd. 6, 4, 7, 4, okay. Also, zusammenfassen, blaues Bild. Schnell schauen, ob ich es auswendig kann. Blaues Bild, versteinerte Menschen. Dann der Conroy, der Daumen rauf macht und der Basil, der die Menschen versteinert. Okay, ja. Okay, ich kann mir das merken und ich hoffe, das ist die Lösung. Also, okay, Schaltpult, also. Der Hintergrund von Szene 6, den haben wir schon, genau. Dann sind es die Menschen vom 4, also im Sinn von dem, ja, das bleibt bei dem, 6, 4. Der Conroy bleibt auch das, hätten wir schon, super. Jetzt brauchen wir nur noch den da. Yes. Was war das denn? We did it! Okay. Ich habe das Gefühl, das hätte schneller können gehen, wenn man die Kritzlerei dort auch schon gefunden hat. Aber das war jetzt auch nicht ganz einfach gewesen, das muss ich auch wieder sagen. Ich weiss nicht, seid ihr früher drauf gekommen? Schreibt es doch irgendwie in die Kommentare, weil es nimmt mich noch Wunder, irgendwie, ob ich der Einzige war, der das so ewig hatte. Okay. Ich war das nicht. Nein, Was das ist war ich gerade nicht. passiert? Wie, was? Okay. Geheimgang. Let's go. Oh, ich habe jetzt herausgefunden, das ist ja das Igeli, wo der Conroy sagt, einmal schickt den Igel. Und es ist ein Igel. Es ist kein Hund. Ganz am Anfang sagt er das nämlich. Das kleine böse Igeli. Okay. Okay. Laura? So langsam. Und dort ist einmal der Hack. Ha, ich habe dich gefunden, kleines Phosphos. It's a Keine trap. Angst, ich bring dich zurück zu Conroy. Oh, Wurzelwachs! Warum funktioniert dieses verdammte Ding nicht? Dieser dämliche Trottel hat's bestimmt kaputt gemacht. Sie meint ganz bestimmt nicht mich. Wenn ich diesen verblödeten Idioten wiedersehe, werde ich ihn umbringen. Hoffentlich meint sie nicht mich. Ja, jetzt lieber nicht, hä? Okay, da hat's ganz viele neue Sachen. Hand. Conroys Zeigefinger. Er zeigt damit gerne auf Dinge. Okay. Ja, that's what Zeigefinger do. Aufgeplatzter Sack. Hier auf dem Etikett steht Konrads Spezialkleber. Mit Lösungsmittel mischen, gut schütteln und loskleben. Okay. Wartungspult. Zeigefinger ist weg. Oh. Das sind aber viele Hebel. Vielleicht können wir mit dem irgendwie... Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Okay. Wo das Ding schwingt ja unten durch. Vielleicht geht es nicht dort. Ja. Ich habe jetzt das Gefühl, vielleicht kann man mit dem Kescher das Ding dort holen. Oh oh. Huck, hör auf rumzualbern. Ich muss mich hier konzentrieren. Okay. Da möchte ich dann lieber nicht stören. Okay, also wir müssen hier irgendwie die Lösung finden. Jetzt ist die Frage... Regal? Jede Menge Krimskrams. Kann ich da irgendetwas Brauchbares mitnehmen? Nur nutzloses Gerümpel. Nope. Okay, wir dürfen wirklich nicht Ernsthaft, hör auf! Oder ich besorge dir eine Rolle in Conroys bescheuertem Mechaterstück. Oh, niemand Das will Stück das. war doch super. Oh, Conroy nicht, hat armer wochenlang Robert. daran schreiben lassen. Was für eine Banausin. Daran schreiben lassen, okay. Pläne, um Conroy zu stürzen. Und ein Stadtplan und Gutscheine für Dosensuppen. Das letzte ist der Hammer, okay. Laura? Die Taubendieben. Oh, die Taubendieben. Können wir mit ihr auch... Ich will sie nicht auf mich aufmerksam machen. Nein, ja, genau, okay. Ah, eine Karte Asposiens. Ah. Früher dachte ich, die Welt wäre nur ein Thronsaal. Aber dann hat Conroy mich auch mal in den Hinterhof ge... Okay. Und er hat es gecheckt, dass es eben doch nicht nur so ist. Conroy wird stolz auf mich sein, wenn ich es ihm wiederbringe. Okay, wir haben vorhin gesehen, dass die Hang dort unten Das sind durchgeht. aber viele Hebel. Okay, können wir hier irgendetwas kombinieren? Warum auch nicht sollte man das hier kombinieren? Nein, sollte man nicht. Warum auch nicht sollte man das da federn mit dem Korken? Das könnte... Logischerweise, darum nicht. Okay, jetzt... Das wird nicht klappen. Ah, ich habe immer noch etwas ausgewählt. Okay. Tun wir das mal wieder zu, wo das hat wohl schon irgendwie seinen Grund, dass das zusammengehört. Und jetzt tun wir da mal nochmal an diesem Hebel ziehen. Und dann dreht sich ja das ganze Ding und ist weg. Ah ja, es kommt erst näher wieder, genau. Nochmal dran ziehen und schwingt dort durch. Okay, jetzt müssen wir irgendwie schaffen. Ah, das ist natürlich das Bühnenbild mit dem Zeigefinger. Das heisst, wenn wir jetzt das Bühnenbild mit dem Zeigefinger aufheben und dann vielleicht dort etwas wieder ran... Was soll ich denn damit fangen? Nein. Wie gesagt, so kommen wir ja irgendwie nicht rauf. Wo ist es? Da. Das wird nicht... Also, dass es gar nicht klappen wird. Okay. Warum sollte ich Das weiß ich aber auch nicht. Okay. Back to the stage, I guess. Oder werden wir jetzt gerade vom Igeli voll überfallen? Let's see. Also wir wissen jetzt, dass das Bühnenbild mit dem Finger, das kann etwas auslösen, aber... Ah, das habe ich vergessen. Das funktioniert nicht mehr. Hier hatte wohl jemand Hunger. Aber vielleicht kann ich ja den Kescher jetzt brauchen. Das könnte Spaß. Nope, das geht nicht, okay. Hier kommen wir nicht mehr zurück, okay. Heisst, wir müssen nicht, weiss nicht woher. Also eigentlich ist es ja recht offensichtlich, was wir müssen machen. Jetzt ist eigentlich nur noch die Frage, wie komme ich jetzt zu dieser Hang? Okay. Viel zu schwer. Ah, okay. Don't know. Erstmal den Korken abmachen. Aha. Ha, Ottiliens Schnaps ist mindestens so gut wie Lösungsmittel. Flockiger Lavaströme. Flockiger Schnapslösungsmittel. Hä? Korken wieder drauf. Der Korken passt genau. Und jetzt? Das wird nicht klappen. No? Hä? Nein. I don't get it. Das wird nicht. Das mache ich nicht. Warum sollte ich das tun? Ich glaub. Hä? Okay, Leute, ich habe ein Problem. Naja, dann. Ich glaube nicht. Das war doch jetzt. Ja. Das könnte. Okay, ich habe ein echtes Problem. Das wird nicht. Nein. Hä? Ich glaub. Wer immer seine Arbeit tut, den Oh oh. finden die Maschinen. Oh oh. Toll! Die Puppe hat sogar Conroys Stimme. Okay, dass sie das nicht gehört hat, erstaunt mich jetzt ein bisschen. Das macht. Hä? Okay. Dort oben ist der Zeigefinger. Dort muss irgendetwas dran, dass das dort Conroy wird das stolz auf mich. Phosphos irgendwie. Ich könnte versuchen, es mir zu schnappen. Nope. Doesn't Huck, work. Das ist die letzte Warnung. Wenn du jetzt nicht still bist, mache ich mir heute Abend Taubenragout. Oh. Ich gehe da lieber nicht hin. Sonst kommt sie noch auf die Idee, Novizenragout zu machen. Okay, ja, wir als Novizen. Ja, aber well. Der da mit dem, oder müssen wir nicht so nah her? Das wird nicht. Ah, und dann einfach die Tauben fahren. Das könnte Spaß. Hä? Da haben wir ja jetzt irgendwie ein bisschen Leim. Hm. Das macht. Okay, Leute, ihr merkt, ich bin ein bisschen überfordert. Da mal der. Einmal gut schütteln. Oh, okay. Jetzt habe ich Kleber. Sehr schön, okay, alles klar, alles klar. Kleber, zack, bum bum, bam. Naja, da. Okay, doch nicht ganz so klar. Kleber, da raufschmieren. Das war doch jetzt geraten, oder? Nein. Oh, nein, aber. Hä? Ah. Okay, es hat, glaub ich, wirklich mit dem Zeigefinger zu tun. Jetzt können wir je nachdem mit Kleber. Ich weiss nicht, ob's stimmt. Probieren wir's. Können wir mit Kleber vielleicht oben den Hebel reparieren, indem wir den Kescher vielleicht dran tun. Aber ob das so wirklich die Lösung ist, Ja, ich glaube, das müssen wir wohl oder übel erst in der nächsten Folge. Also werdet ihr wohl oder übel erst in der nächsten Folge erfahren. Ja, gut, extrem weit gekommen sind wir nicht in dieser Folge, aber wie gesagt, ich finde die Rätsel auch wirklich nicht ganz einfach. Ich weiß nicht, wie es dir geht. Ich finde sie nicht ganz einfach. Aber jedenfalls, ja, dann würde ich sagen, machen wir in 3 Tagen genau hier weiter, in 3 Tagen machen wir weiter, wo wir jetzt gerade hier aufhören, genau. Wenn ich es dann kann sagen, ja, und dann möchte ich mich in dem Moment bei euch verabschieden und sagen, merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!